Let's go, Leute. 6 Minuten Video. Ich weiß nicht, ob hier Musik drin ist. Ob er gleich uns erklärt, was hier abgeht. Ich denke aber schon. Es ist ein Quiz von Pupil, nicht Pauli. Pupil. Let's go. Hier der Ablauf. Es wird ein Soundclip aus einem beliebigen Spiel abgespielt. Danach gibt es 5 Sekunden Rate. 5 Sekunden! Dann folgt die richtige Lösung. Aber ich denke, ich darf pausieren. Ich würde pausieren empfehlen, okay, ansonsten ist das Pacing sehr schnell. Wichtig, nur die Spieleserie erraten reicht nicht. Man muss das exakte Spiel nennen. Bei manchen Effekten habe ich das auch noch mal explizit hingeschrieben. Okay, Soundclips. Okay. Punkte wieder. Leute, ihr dürft wieder eure Punkte mitzählen und dann sagen, ob ihr mich besiegt habt oder nicht. Was wahrscheinlich eher nicht der Fall sein wird, weil ich bin einfach ein allwissendes Gaming-Lexikon. Punkteverteilung. Bei Erraten des Spieltitels 1 Punkt. Bei Erraten der exakten Situation, in der der Soundeffekt spielt, plus 1 Punkt. Du erhältst diesen Punkt, auch wenn du den Spieltitel nicht nennen solltest. Ah, okay, das finde ich gut. Weil manchmal kenne ich vielleicht irgendwie den Untertitel vom Spiel nicht oder so, ne? Aber trotzdem kenne ich die Situation oder so, ne? Oder vielleicht sage ich, das ist vielleicht God of War und God of War Ragnarök und ich beschreibe die Reden. Nee, das ergibt gar keinen Sinn. Okay, wir machen einfach. Los geht's in 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Das ist Super Mario Bros., wenn man stirbt. Ratezeit. Ich hab's schon gesagt. Super Mario Bros. Tot. Bam, 2 Punkte, Leute. Tja, wart ihr so schnell wie ich? Ich denke nicht. Okay. Ich sollte nicht direkt sagen, was es ist, ne? Damit ihr noch Zeit zum Raten habt. Damit ich euch nicht vorwegnehme, ne? Ach, Moment. Ich habe die Punkte eingetragen, aber ich habe es nicht eingeblendet. Da. Sorry. Okay, fuck. Es ist klar, was es ist. Es ist laut. Aber welcher Teil ist das? Es ist ein Backstep. Das ist auf jeden Fall nicht Dark Souls 2 Backstep. Oh, ist das Bloodborne? Oder ist das Dark Souls 3? Oder ist das... Nee, Dark Souls 1 klang anders, ne? Dark Souls 2 ist so ein Sinn... Boom! Noch dazwischen. Ich sag, das ist Dark Souls... Ich sag, das ist Bloodborne. Backstep in Bloodborne. Oder Dark Souls 3? Nee. Was ich gerade, glaube ich, denke, ist nicht... Moment, es könnte auch kein Backstep sein. Bei Bloodborne gibt es doch immer, wenn du den Boss besiegst, kommst du... Nee, das ist ein Backstep. Das ist Backstep Dark Souls 3, sage ich. 3. Elden Ring! Andere Souls-Games zählen bei Spielen nicht. Da gibt es leichte Unterschiede. Aber Backstep war richtig, Situation. Also 1 Punkt. Hat jemand Elden Ring da rausgehört? Habt ihr Elden Ring rausgehört? Ich habe das nicht rausgehört. Ja gut, vielleicht wenn man nur Elden Ring gespielt hat und mit den ganzen Souls-Spielen gar nicht vertraut ist, sondern nur Elden Ring kennt, dann kennt man den Sound nur daher, ne? Aber ja. Elden Ring und Dark Souls 3 sind sehr ähnlich. Okay. Okay. Oh! Okay, ich weiß, was das ist. Aber welches Spiel? Ja, welches Spiel? Ich weiß das Geräusch, ich weiß, wann es kommt.
Das ist Aku Aku aus Crash Bandicoot. Wenn man ihn einsammelt. Ich sag. Ich rate einfach. Ich kenne die Unterschiede nicht. Ich sag einfach Crash Bandicoot 2. Wenn man die Aku Aku einsammelt. Ich sag einfach Crash Bandicoot 2. Ich kenne den Unterschied nicht. Crash 4! Stimmt! Das klang viel zu gut für so ein altes Spiel. Ich hätte wirklich 4 sagen sollen. Arcano aufsammeln. Oh, es war nicht mal Aku Aku. Oh. Es war nicht mal Aku Aku, Leute. Aber stimmt, die Stimme klang auch viel, viel tiefer als Aku Aku. True. Ich habe gar nicht darüber nachgedacht. Ich habe Crash 4 gerade aus meinem Gehirn komplett gelöscht. Gar nicht darüber nachgedacht, dass es Crash 4 sein könnte. Mir ist schon aufgefallen, dass das irgendwie anders klingt. Aber ich dachte einfach nur, das klingt so anders, weil es ist komplett getrennt vom Spiel. Ne? Wenn man ja im Spiel drin ist, dann passieren tausende Soundeffekte, du machst die Kiste auf, drehst dich dabei und so weiter, Musik läuft und dann hörst du, wie die Maske aktiviert wird. Aber wenn man das so einzeln draus hört, ja. Schwierig, ne? Fuck, Mann. Schade. Okay, nächster Effekt. Was war das denn? Ne? Einfach, oh! Tja, wer stöhnt so? Also ich muss sagen, ich musste gerade bei dem Stöhnen irgendwie das Erste, was in mein Gehirn kam, das sage ich jetzt einfach. Und das ist Duke Nukem. Time to Kill. PS1. Wenn man einen von den Schweinegegnern tötet. Das ist das Erste, was in meinen Kopf kam. Das ist Donkey Kong Country. Auf dem Krokodil springen. So klingen die? Junge. Hey, Spotfire. Das ist so lange her, ich habe keine Ahnung. Vielleicht erkenne ich jetzt, wo ich dran denke. Diesen Krokodil habe ich gerade in meinem Kopf. Was für Duke Nukem? Hallo, PS1-Teil, den habe ich vor kurzem hier gestreamt. Die Geräusche klingen da genauso von den Gegnern, wenn man die trifft. Ja, jetzt sehe ich's. Ja, ich sehe es. Ich sehe es. Ich wurde heute überall gehackt und Discord gibt mir meinen Account nicht zurück. Da gibt sich jemand als ich aus. Oh no. Oh no. Warst du auf dem Discord bei uns, Creepy? Aber ja, Mann, ich hoffe, irgendwie du kriegst noch alles zurück und trägst davon keinen Schaden. Cloud hat's schon gebannt. Oh no. Das ist ätzend, Mann. Ich hoffe, es war nur Discord, sonst nichts anderes. Nicht so wie bei mir, wo alles gehackt wurde. Wenn ja, dann alle Accounts. Ah! Oh, das tut mir echt leid, Mann. Ich weiß ganz genau, wie du dich fühlst. Das tut mir echt leid, Mann. Steam habe ich back. Okay, das wenigstens das. Wo man viel Cash ausgegeben hat. Das wäre schlimm, wenn das weg ist. Oh Mann. Auf jeden Fall viel Erfolg mit den Accounts zurückholen, ey. Das ist... Fuck, ich kenn's. Ist das einfach nur Mega Man, wenn man stirbt? Ich glaube, es ist einfach nur Mega Man, wenn man stirbt. Oder? Ist das Mega Man, wenn man einfach stirbt? Nee, das kann nicht Mega Man sein. Es muss etwas sein, was ich sehr viel gespielt habe. Weil dieser Sound kommt mir sehr vertraut vor. Und ich habe Mega Man nie gespielt. Aber ich habe keine Ahnung, was das ist, Chat. Das muss etwas sein, was ich viel gespielt habe. Was ist dieses Geräusch? Nochmal. Nochmal. Boah, ich habe keine Ahnung, Chat. Aber es kommt mir sehr vertraut vor.
Das kommt mir sehr vertraut vor. Aber ich bin halt so bei Mega Man die ganze Zeit hängen geblieben. Weil ich die ganze Zeit Mega Man vor mir sehe. Und ich krieg's nicht mehr aus meinem Kopf raus. Aber es kann nicht Mega Man sein. Ich habe keine Ahnung von Mega Man. Aber ich sag einfach Mega Man, wenn Mega Man stirbt und so verpufft. Es war Undertale. Oh, true. True, das war Undertale. True. Oh, no. Ja, das ist Undertale. Och, Mann. Das hätte ich wissen müssen. Mega Man klingt doch bestimmt so ähnlich, oder? Ich hatte die ganze Zeit in meinem Kopf, wie Mega Man zerspringt hier in diese kleinen Kügelchen. Tut es wirklich? Ja. Irgendwie, keine Ahnung. Ich habe aber Mega Man nie gespielt, deshalb keine Ahnung, wieso ich das damit verbinde in meinem Gehirn. Oh. Es kann eigentlich nur. Es kann eigentlich nur Dark Souls 1 sein, oder? Also so sehr gestöhnt wird nur bei Dark Souls 1, oder? Ich glaube, bei der Dark Souls 1 wird so hart gestöhnt. Ich denke mal, wenn man einfach stirbt. Schaden nehmen. Es war einfach nur Schaden. Okay. Aber okay, ein Punkt. Ja, wenn man stirbt, dann schreit er immer. Dann schreien die Charaktere immer so. Aah! Schreien die immer, ne? Das erkennst du. Ja, das Stöhnen erkennt man. Das habe ich so oft in Dark Souls 1 gehört. So oft mich darüber lustig gemacht. Vor allem, weil es halt so nicht ständig kommt, sondern immer so zwischendurch, ab und zu mal. Oh. Das hat man gerade im ganzen Haus bei mir gehört. Sehr gut. Okay. Das ist einfach. Das ist The Binding of Isaac Rebirth, der Brimstone. Ganz einfach. The Binding of Isaac Rebirth, Brimstone. Brimstone feiern, ja. 2 Punkte. Was war das? Ein dicker, fetter Laserstrahl aus dem Mund. Den erkennt man direkt. Und hey, Nokau, du musst zuerst Todsounds nach der Quest hören. Okay, können wir gleich machen. Ich habe absolut keine Ahnung, was das war. Ich habe es noch nie in meinem Leben gehört. Habe ich noch nie in meinem Leben gehört. Was ist das? Ich habe keine Ahnung. Ich bin raus, Chat. Es sagt mir absolut nichts. Es sagt mir absolut nichts. Absolut gar nichts. Absolut nichts. Ich habe nicht mal irgendwie eine Connection in meinem Gehirn gerade. Zu irgendetwas. Es ist einfach nur ein Geräusch. Und ich habe keine Connection. Deshalb rate ich einfach, ich sage einfach irgendein Game. Das ist Legend of Zelda Skyward Sword. Wenn man den Briefkasten öffnet. Kann man einen Briefkasten öffnen? Ich bin mir gar nicht sicher. Super Mario Galaxy mit Luma reden. Okay, keine Ahnung. Wer ist Luma? So ein Stern, ne? Ich habe keine Ahnung. Ich habe Mario Galaxy 2 mal hier im Stream kurz gespielt. Für ein paar Stunden. Aber ansonsten keine Ahnung. Das ist einfach. Das ist Bloodborne, wenn du in ein neues Gebiet kommst.
Oder wenn du halt gerade vom Bonfire spawnst und so. Na, wenn du spawnst, neues Gebiet kommst, halt ja. Dann kommt das im Bloodborne. Ratezeit? Ja, der ist easy. Neues Areal entdecken, ja. 2 Punkte, Leute. Nice. Metal Gear Solid, fast. Den Punkt gibt es nur beim richtigen Spiel der Reihe. Situationspunkt gibt es trotzdem immer. Ja, das ist, wenn du ein Item bekommst in Twilight Princess. Wenn du ein Item bekommst in Twilight Princess. The Legend of Zelda, Twilight Princess. Müsste Twilight Princess sein, oder? Warte nochmal. Fuck, vielleicht ist das Skyward Sword. Vielleicht ist das Skyward Sword. Vielleicht ist das Skyward Sword. Und ich sag Twilight Princess. Ich bleib bei Twilight Princess. Ich bleib bei Twilight Princess. Oder Skyward Sword? Ich bleib bei Twilight Princess. Twilight Princess! Es ist BOTW? Schlüssel-Item finden. Ah, stimmt eigentlich, diese kleinen Glöckchen-Sounds. Das ist eigentlich so typisch BOTW, ne? Diese Glöckchen-Sounds. Das ist eigentlich typisch BOTW, ne? Aber ja, ich habe Item erhalten gesagt, aber kein Schlüssel-Item. Ja. Bei BOTW hat ja Item finden in BOTW hat ja nochmal einen anderen Sound. Ja, 0 Punkte für mich. Tja, welcher Teil ist das? Welcher Teil ist das? Ich sag, das ist Mario Kart Wii. Wenn du nee, nicht wenn du nicht aufs Podest kommst. Ich sag, das ist Mario Kart, Super Mario Kart Wii. Ja, wenn du irgendwie 12. oder so bist oder so 10., 11., 12. Also halt nicht schlecht platzierst. Dann ist das Mario Kart Wii. Okay? Super Mario Sunshine? Das ist nicht mal ein Mario Kart? Ich dachte, du trollst. Ich habe keine Ahnung von Mario Sunshine. Ich musste wegen der Bestrafung dieses Spiel hier spielen. Ich fand's richtig scheiße. Ich habe keine Ahnung von Mario Sunshine. Das klingt ja wie ein Mario Kart. Was ist dieses Nasen-Ding, Alter? Du musst unbedingt mal spielen. Nee. Ich bin kein Fan von. Ich habe eine Ziege gehört. Ich habe am Ende eine Ziege gehört. Das ist Crash Bandicoot Warped, der 3. Teil, Kristall einsammeln. Ich habe eine Ziege gehört. Ziegen gibt's nur in Crash 3. Die gibt's nur in Crash 3. Jetzt hast du Crash 3! Da gibt's doch gar keine Ziegen! In Crash 2 gibt's doch gar keine Ziege! Man hört am Ende eine Ziege! Habt ihr das gehört? Ganz leise hört man in der Mitte eine Ziege. In Crash 2 gab's doch kein Level mit Ziegen. Ich glaube, er hat sich hier vertan, Chat. Ich glaube, der hat sich hier vertan. Ja, Kristall sammeln habe ich trotzdem richtig. Ich glaube, der hat sich vertan.
Wenn du das siehst hier, ne, meld dich. Du hast dich vertan, oder? Das ist Crash 3. Die Ziege, Chat. Die Ziege gibt's nur in Crash 3. Nee, doch. Ich habe gerade nochmal überlegt. Nee, es gibt keine Ziege in Crash 2. Lüge. Lüge! Ich habe absolut keine Ahnung. Aber ich würde sagen, das ist einfach Super Mario Odyssey, wenn du auf einer Wolke springst und eine rote Münze einsammelst. Keine Ahnung, Mann. Nachdem man den Kristall jetzt eingesammelt hat, spielt der Effekt auf der Levelauswahl auch noch. Oh. Der Mann hat einfach keine Ahnung. Ich habe nur ein einziges Mal in meinem Leben alle Herzen geholt. Das war vor 4 Jahren oder so. Den Sound kenne ich gar nicht. Aber auch dieses Boing. Was ist dieses Boing? Wahrscheinlich, dass es da eingetragen wird oder so. Ja, bei Wind, ich dachte, das ist irgendwie gerade die Schneewelt bei Odyssey oder so. Keine Ahnung. Da, genau daran habe ich auch gedacht, ja. Das ist Skyward Sword, wenn du ein Rätsel löst, vielleicht? The Legend of Zelda Skyward Sword, wenn du ein Rätsel löst? Da hört man schon irgendwie, das ist gerade irgendwie ein Lava-Level, Leute. Man hört es im Hintergrund. Das ist ein Lava-Level. Ja, ist ein Lava-Level. Lava-Dungeon oder so. Du hast gerade ein Rätsel gelöst. Bibubibabub. Rätsel gelöst. Mario Odyssey, okay. Was für fucking Mario Odyssey? Aber ich habe gesagt, wenn man ein Rätsel erfolgreich gelöst hat. Es ist zwar nicht Mario Odyssey, aber es ist trotzdem richtig. Die Situation ist richtig. 10 Punkte. Hey Ace, halt die Schnauze, Ace. Was ist das? Ich habe keine Ahnung. Irgendwas, man kratzt irgendwie über Holz oder so. Das klingt so, als würde man auf dem Schulbank irgendwas reinritzen wollen oder so. Mir fällt nichts ein. Keine Ahnung, ich bin raus. Rayman Legends. Skelette machen dieses Geräusch öfters. Okay. Kleines Update. Der Discord-Support hat mir gerade einfach auf Portugiesisch geantwortet, Junge. Danke, Discord. Das ist Banjo-Kazooie, wenn Banjo Schaden bekommt. Nee, wenn Kazooie Schaden bekommt, Leute. Banjo-Kazooie, wenn Kazooie Damage bekommt. Jetzt denkt an Kazooie aus Banjo-Kazooie. Stellt euch das vor.
Und jetzt hört den Sound. Ja, es ist Kazooie. Von Banjo-Kazooie. Wenn er Schaden bekommt. Okay? Das ist es. Wario Land 4, das Geräusch machen die Wissenschaftler, wenn man sie umbringt. Okay. Du hast noch nie Banjo-Kazooie gespielt, kann das sein? Doch, habe ich. Ich glaube irgendwie die ersten 2 Welten oder so. Und dann fand ich es kacke. Ich habe mich richtig gezwungen, es zu spielen, weil es alle lieben. Okay, weil jetzt kommt, jetzt sage ich, es ist nicht Mario Kart, jetzt kommt es Mario Kart. Es ist. Ich sag, das ist. Boah, es klingt ein bisschen älter, ne, oder? Das klingt wie nach GameCube. Aber wo war das auf GameCube? Auf GameCube gab es keinen Jump'n'Run. Mario Party oder Paper Mario? Ich sag, das ist Paper Mario 2, wenn man stirbt. Bestimmt klingt das dort genauso. Hallo? Weil das klingt irgendwie nach GameCube für mich. Das klingt irgendwie mega nach GameCube. Es ist wahrscheinlich gleich Wii, oder? Mario 3D Land. Das war 3DS, ne? Das war 3DS, oder? Scheiße. Scheiße. Es klang irgendwie mega nach GameCube, I don't know wieso. Hat er den Sound selber aufgenommen? Ich habe keine Ahnung. Es ist bestimmt Minecraft, wenn du ein Schweinegegner schlägst. Wie heißen die nochmal? Irgendwas. Ja, ihr wisst schon, die Schweinegegner. Das zählt schon. Wenn du so einen Schweinegegner schlägst. Das ist das Geräusch, was kommt, wenn du so einen Schweinegegner im Nether schlägst. Diese Zombie-Schweine da, diese. Ihr kennt schon, was ich meine, ne? Hä? Moment. Ach, das steht schon. Ich hab gar nicht hingeschaut. Terraria Schaden nehmen. So klingt das? Das klingt einfach wie dieses Fisch-Meme. Ich habe keine Ahnung, was du mit Fisch-Meme meinst. Oh. Oh, Alter. Junge, der wird wahrscheinlich gerade gemästet oder so, damit er gleich geschlachtet wird. Oh. So, jetzt kommt der Sound wieder von vorhin. Sonic Generations, wenn du einen Ring einsammelst. Sonic Generations. Naja. Ich habe irgendwie gar nicht an Zelda gedacht. Aber true. Ich habe gar nicht an Zelda gedacht. Ich habe gerade nur an Münzen und an Ringe gedacht irgendwie. Ich habe gar nicht gedacht, dass man ja in Ocarina of Time oder generell in Zelda ja Rubine sammelt, ne? Da war ja was. Man sammelt Rubine, Chat.
Daran habe ich gar nicht gedacht. Aber true, ja. Das ist einfach der Rubin-Sound. Komplett, ja, ich bin komplett lost. Was? Dieses komische Geräusch, das klingt wie etwas auf der Wii U. Das ist bestimmt, wenn man bei Twilight Princess diese Statuen erweckt, wenn man diese Kugel schießt. Bling, bling. Bestimmt ist es das Geräusch, ich habe keine Ahnung. Was anderes fällt mir nicht ein. Es ist Portal, Knöpfe drücken. Einfach nur Knöpfe drücken. Ich habe keine Ahnung. Ich habe Portal im Koop gespielt, aber es ist auch schon länger her. Ich kann mich an gar keine Sounds aus Portal erinnern. Das ist Sekiro. Ich glaube, wenn du einfach eine Idle aktivierst. Oder? Ich glaube ja. Ich sag Sekiro, wenn du eine Idle aktivierst. Es ist Dark Souls 3 Glut wiederherstellen. Ja, mache ich nie. Leute, ich kenne den Sound nicht. Mache ich nie. Ich spiele mal Challenge ohne Glut. Das klang halt mega nach Sekiro. Das klingt ja mega nach Sekiro. Scheiße. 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 Glut wiederherstellen. Das ist Garry's Mod. Menü-Sounds? Gmod? Menü-Sounds? Könnte auch Half-Life sein, das ist ja das gleiche, ne? Ich glaube, das sind dieselben Sounds. Ich glaube, wenn du... Oder Waffen weg... Nee, Waffen nicht wechseln. Wenn du was in Trouble in Terrorist Town kaufst. Half-Life, Knopf drücken. Okay. Ich bin mit beiden Sachen raus. Ich glaube, bei Garry's Mod ist es derselbe Sound, aber ja. Ich halte mich an das Gesagte. 0 Punkte. Vielleicht gibt es einen minimalen Unterschied. Keine Ahnung. Bin ich raus. Es klingt auf jeden Fall, ich habe nie Half-Life gespielt, aber es klingt wie Garry's Mod. Bitte was? Bitte was? Nochmal. Diese Basstöne klingen wie Sonic, aber alles andere klingt nicht wie Sonic. Aber diese Basstöne klingen wie Sonic. Komm, es muss noch einmal muss noch Sonic kommen. Es ist Sonic. Drei, wenn du das Level beendest. Es ist kein Sonic. Okay. Und Jay Diamond, Dankeschön für 4 Monate. Danke für den Raid. Ich habe nur Alert gehört, die 4 gelesen und 4 Monate. Danke für den Raid. Und hi. Hupsi! Einfach minus 2 Monate.
Fully benutzt das sogar als Intro in seinen Videos. Ich kenne nur, hey, kennt ihr das? Und mehr kenne ich nicht. Das sagt er doch immer. Aber den Sound kenne ich nicht. Alter, Tron! Wo kommt die Bombe denn her? Junge! Vielen, vielen Dank für 15 Subs. Dankeschön, Mann. Danke. Einfach so eine Bombe gedroppt. Danke, danke, Mann. Danke. Nach den ganzen Subs der letzten Tage traue ich mich erst recht jetzt nicht, den Sellout-Stream zu machen. Scheiße. 12 Megatonnen Bombe. Oha. Dankeschön, Mann. Vielen, vielen Dank. Was ist das für ein Geräusch? Das ist jetzt aber Banjo-Kazooie. Das Banjo-Kazooie, wenn die Hexe rülpst oder so. Nee, das ist Diddy Kong Racing. Dieser Endboss. Wenn er irgendwie rülpst oder so. Stormy Treasure, Dankeschön für dein Prime-Sub. Diddy Kong Racing, der ist Cuphead. Wenn man ein Item von Porkrind kauft, macht er dieses Geräusch. Oh. Oh, habe ich gespielt, aber ja, man ist ja halt, keine Ahnung, von den ganzen Spielstunden, die man spielt, ist man vielleicht insgesamt 2 Minuten in diesem Shop, ne? Geht rein, kauft was, dann ist man wieder raus, ne? Man merkt sich ja diesen Sound nicht, ne? King Bomb Op. Und der letzte Soundeffekt. Okay. Das klingt wie Harvest Moon. Dialogbox in Harvest Moon. Es klingt irgendwie eine Dialogbox in Harvest Moon. Deshalb sage ich, es ist Dialogbox in Stardew Valley. Dialogbox in Stardew Valley. Weil Harvest Moon hat er wahrscheinlich eh nicht gespielt. Und Stardew Valley ist eh ein Klon von Harvest Moon. Also sage ich Stardew Valley Dialogboxen. Ich sag Animal Crossing New Horizon Dialogboxen. Stardew Valley! Wieso bin ich nicht geblieben? Ich hätte bleiben sollen. Ich meine, Dialogbox war eh falsch, aber ich hätte wenigstens einen Punkt gehabt. Wieso bin ich nicht geblieben? Mann! Yo, J Diamond. Ciao, ciao. Ja, 10 Punkte, Chat. Wie viel habt ihr? Wie viel habt ihr so? Hab auch nur 10. 10. 11. Alle. 9. 10, 15. 32. Das ist eine Lüge. War aber gut, Mann. Es war viel, also man hätte das meiste erkennen können. Also, auch wenn man vielleicht nicht gespielt hat, man hätte teilweise das vieles davon erkennen können. War ein cooles Quiz. War sehr cool. War sehr cool, ja. Hab sogar 8. Da sind 8 mehr, als ich dachte. Nice. 13, wenn ich nicht falsch gezählt habe. Wir haben super viel erkannt. Ich 27 und Basti 30. Okay. Okay, gut, ihr habt ja vor kurzem einen Quiz gemacht, wo ihr so Soundclips rausgesucht habt. Bestimmt habt ihr dann die Hälfte davon schon gehört, ne? Daumen hoch. War geil, Mann.